Ich bin go baden gsi. Nachher habe ich mich einfach parat gemacht im Spiegel und dann habe ich einmal einfach meine Unterhosen an. Und dann, wenn ich eigentlich sauber bin, dann tue ich einmal grad noch meine Kleider waschen. Also Trennsachen und und. Und manchmal, wenn ich gut drauf bin, tue ich gerade noch meine Wohnung staubsaugern. Und das Ganze mache ich natürlich alles, währenddessen ich in der Unterhose bin. Weil ich tue mich nicht super frisch anlegen mit schönen neuen Kleidern und dann tue ich meine Wohnung putzen. Darum tue ich relativ sehr oft immer in der Unterhose meine Wohnung putzen. Nachher habe ich gestaubsaugert. Gut, bin ich bei meinem Eingang gewesen. Dann beim Eingang ist dort so ein bisschen Herd am Boden gewesen, jetzt wegen draussen, wegen dem Wetter, oder? Und nachher ist mir in den Sinn gekommen, heute Morgen, als ich ins Gym bin und meine Dogs angelegt habe, habe ich Herd verteilt, weil trockener Herd dran war. Und den Herd habe ich von meiner Eingangstür gehabt, Richtung zum Lift. Also habe ich gedacht, so gut wie ich bin, ich tue das auch gerade staubsaugen. Weißt du, wie ich meine? Weil der Dreck kommt ja von mir. Er kommt von meiner Wohnung, von meinen Schuhen. Also habe ich gefunden, gut, ich mache schnell die Wohnungstür auf und tu das auch gerade noch schnell staubsaugern. Ja, mache ich das. Ich habe komplett vergessen, dass ich nur Unterhosen anhabe. Ich dort im knackig knappen roten Unterhösli am Staubsaugern. Stehe eine halbe beim Lift im Gang raus. Habe gedacht, weisst, ich so denke, ja, nur ganz schnell, wir können. Und wer macht in dem Moment die Türen auf? Von gegenüber der Nachbar. Und zwar genau der Hübsche. Genau der Hübsche. Und ich schnell am Staubsaugern dort, er macht die Türen auf, kommt raus, schaut mich so an. Sagt so: „Hoi.“ Ich so: „Hoi, wegen. Was sagst du mir so komisch, hoi?“ Ich so weiter am Machen, gehe in meine Wohnung rein. In dem Moment, wo ich die Türen zutue, schaue ich so runter, ich so: „Oh, Scheisse.“ Ich, knallrote Unterhösli, sonst nicht. Aber weißt du, immerhin Haar und alles perfekt gemacht, aber keine Kleider an. Komplett vergessen, ich habe mich komplett vergessen. Ich so denke, ich bin ja gerade am Staubsaugern. Es kommt ja einem zu, ich mach das gerade schnell, oder? Ich nicht checken, dass ich nur in Unterhosen drin bin. Dann schaue ich ihn noch an, wegen: „Hoi“, von wegen: „Was willst du von mir?“ So, ups, ups. Immerhin habe ich die guten angehabt, immerhin, oder? Und jetzt so frisch nach dem Gym, oder, sehe ich ja sowieso fresh aus, aber gleich. Nein, ich habe mich geschämt, ich habe wirklich die Türen zugetan, schau so runter, ich so, weißt du, so der Moment, wenn du bist so: „Scheiße.“ Mich nimmt Wunder, wie die nächste Begegnung wird sein. Oh, nein, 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 nein.